Passend zum Tag des Bieres, an dem 500 Jahre deutsches Reinheitsgebot gefeiert wurden, gab es im siegenden New Orleans Rock vom Feinsten. Die Band Moderns All Around fällte ihr erstes Album vor. Do You Mind heißt es und die Songs auf der Bratte sorgen für gute Stimmung. Die vier Musiker heizten dem Publikum mit ihrem Hangover Rock ordentlich ein. Anschließend trat die Kölner Band Steve Next Door auf und rundete einen gelungenen Konzertabend ab.